Wandelbilder von Hermione von Preuschen Die großen, strahlenden Bilder versanken, Die friedenbringenden Glücksverkünder, Die seelenerhebend Kunstgebärenden. Hinüber sind sie, ins ewige Dunkel, Und keine irdische Macht bringt sie wieder. Ich aber, ich muß durch Wüsten schleppen, Einen schweren Stein, wo mein Herz einst klopfte Durch öde, qualvolle, gähnende Wüsten. Doch zwischen dem Steinmeer am Horizont Erglüht es zuweilen, wie tagende Welten In rosigen Schimmer und rinnt in Nichts. Ich aber, ich öffne die sehnenden Arme Und stürze dem rosigen Schimmer entgegen. Doch ehe er den Stein meines Herzens gestreift, Erlischt er wieder, und ich muß weiter. Und nur die äffenden Wandelbilder Höhnen gespenstisch erloschenes Leben. Vor jedem rosigen Schimmer breit ich Niobidenarme, ewig ins Leere.